Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Monkey Island 2 LeChuck's Revenge Special Edition. Uff, pelzig. Ich habe mich leider ein bisschen vertan. Ich muss zuerst noch Fat Island. Die ganze Sache auf Scap, die können wir dann noch holen, wenn wir hier auf Fat Island waren. Jetzt bin ich mal gespannt, wo uns der jetzt wieder rumlotst. Um den Buckel vom Dino entlang, in Zickzacklinie am Schwanz bei seiner alten Halbinsel vorbei. Da hat er sich wahrscheinlich auch ein bisschen was an Zeug geholt, was er zum Navigieren braucht. Also, ein besserer Seemann hätte ich mal wirklich nicht suchen können. Meine Fresse, der Kerl fährt wahrscheinlich tagelange Umwege. Und wenn das die offizielle Route ist, wie es von Scap noch Fat Island geht, dann muss ich wirklich sagen, die Leute haben keine Ahnung, wie sie segeln. Ja, das wäre doch schon wieder schier gar noch Booty. Aber ich glaube, das können wir dann später, wenn wir die Reise einmal so murksig absolviert haben, können wir das auch überspringen, weil das frisst einfach nur Zeit ohne Ende, Mann. Also, direkt hier ins autokratische Fat Island, wo ja dieser diktatorische Gouverneur residiert. So, gucken wir uns auch hier mal um. Ah, startet sofort eine Sequenz. Hoppla. Entschuldigung, Sir. Ja. Sind Sie nicht Guybrush Threepwood? Ja, das sieht so ein bisschen aus wie wir, wie Guybrush im ersten Teil, nur mit dem Schnurrbart. Ja, natürlich, ich bin der Mann, der den Geisterpirat LeChuck niedergemacht hat. Wer will das wissen? Nee, ich heiße Smith. Sie müssen ein bisschen mich mit jemandem verwechseln. Wer will dann das wissen erstmal? Ich bin hier der örtliche Polizeichef oder was auch immer. Sie kommen besser mit mir. Gouverneur Fat wird gern mit Ihnen sprechen. Ich bin eigentlich sehr beschäftigt, wirklich sehr beschäftigt. Können wir das auf wann anders verschieben? Hier ist es, ich bin unter Arrest. Wenn Sie so wollen, dann ja, Sir. Okay, dann gehen wir mal. Ich komm schon. Okay, hat ja wohl keinen Sinn, ne? Dann müssen wir wohl zum Gouverneur. Nein! Also, Herr. Entschuldigung. Ah, na. Also, Herr Threepwood. Freut mich, dass ich Sie als Gast hier hab. Ah, na, was ein widerlicher Haufen von Völlerei. Stinkt wie Sau, kommt neben mir aus dem Bett raus, die Fliege schwirren schon rum und alle Elle lang kommt hier einfach Flüssignahrung, was er sich in sein 1, 2, 3-fach Kinn reinblökt. Wie eklig. Okay, wollen Sie gern die Geschichte hören, wie ich der Geisterpirat LeChuck niedergemacht habe? Lustig, aber dass Sie LeChuck erwähnen, aber das ist nicht der Grund. Sie wollten mir danken, dass ich ein Losbauer bin. Das wäre nicht notwendig gewesen, also... Vielleicht hätten Sie nicht so umgebracht, wie Sie sich vorgestellt haben. Sie sehen, der ist immer noch relativ gesund. Oh nein, LeChuck ist zurück. Wenn Sie irgendwas gesagt, Entschuldigung, ich hab's gerade nicht gehört. Ach, ist der widerwärtig, der Kerl. Der macht mir keine Angst. Sachen soll man nur, wo ich ihn finden kann. Ich glaube eher, dass er Sie findet, Herr Threepwood. Sehen Sie, es gibt ein gutes Kopfgeld auf Ihren Kopf. Und eins, was ich gern Eissacker würde. Okay, dafür können Sie sich bestimmt viel Schinken, Schmalz und reines Fett kaufen. Was auch immer für Kopfgeld LeChuck anbietet, ich wär's verdoppler. Du kann ich nicht anhascht. Wie können Sie's wagen, Sie? Packen mal ins Gefängnis, bis LeChuck ihn sich abholt. Fort mit dem! Jawohl, und du kommst jetzt mit, du kleines Wiesel. Okay. I'll be back. Ich komm wieder. Komm schon mit, du Gewitterputzer.
Ja, und versuch hier nicht auszubrechen oder sonst was. Sonst reißt dich der Walter hier in Stücke. Alle hopp, Walter. Ich komme um 11 Uhr wieder zurück. Ja, das kennt man ja von Pirates of the Caribbean, von der Disney-Attraktion. Mein ganzer Kruscht habe ich weg, außer die 286 Piastra. Die Musik finde ich eigentlich auch ziemlich geil. Gut, wir gucken uns mal die Matratze an. Stehhart Matratze. Ich hoffe, dass ich dort drauf nicht schlafen muss. Dann drücken wir es mal weg. Das scheint nicht zu funktionieren. Und aufnehmen? Aha. Haben wir einen Stock? So, jetzt haben wir einen Stock gewonnen. Alles klar. Den Stock benutzen wir mit dem Skelettbär. Guck mal, wie ich das direkt jetzt in meine Tasche reinschnipsen kann. Die nennen mich nicht umsonst der Knochenmeister. Dappschädel. Okay, dann nehmen wir uns auch den Knochen. Und mit dem Knochen können wir den Walter, glaube ich, bestechen. Psst, psst. Hey, Hundje. Psst, komm her, Bu. Jawohl. So habe ich mir das vorgestellt. Hat einen Menschenknochen zum Spielen. Und dann können wir eventuell mit dem... Okay, das können wir einfach so aufnehmen. Jawohl. Perfekt. Und dann benutzen wir jetzt mit der Zelletür. Gut. Den tote Gefangene können wir uns auch noch angucken. Ja, nettes Beispiel dafür, wie eine Diät schrecklich schief gehen kann. Können wir da auch aufmachen? Nee, ich wollte es nicht im tote Gefangene machen, sondern hier in der... Okay, geht wohl nicht. Na gut, dann schnappen wir uns hier den Gorilla-Umschlag. Gucken wir uns mal an. Herr Willi Gorilla ist eingesperrt worden, weil er seine Orgel in der Öffentlichkeit gespielt hat. Okay, dann öffnen wir das Ding mal. Da ist eine Banane drin. Alle hopp. Und eine Orgel. Okay, gucken wir uns ja mal die Orgel. Was eine große Orgel. Dann schnappen wir uns noch unseren Manila-Umschlag. Den gucken wir uns natürlich auch an. Herr Guybrush Threepwood. Okay, für so viele Verbrechen, dass man es gar nicht mehr aufzählen kann, eingesperrt. Das öffnen wir auch. Ey, das knistert und brutzelt und macht und tut wie Sau. Jetzt haben wir wieder unser ganzes Inventar. Das ist alles in Umschlag passt. Das müssen alles und nimmer volle Beutel aller die und die sein. Ungeheuerlich. So, jetzt machen wir auch noch was Wichtiges. Und zwar benutzen wir das Flugblatt mit dem Poster hier, damit die arme Kate Capsize dann eingesperrt wird. So. Außerdem müssen wir hier noch was erledigen. Und zwar können wir da in die Seite stoßen. Das haben sie ja schon auf Booty Island erwähnt, dass da was ist. Keine weitere Wette, dann geht's los. Der sieht ein bisschen aus wie Captain Hook, finde ich, der Croupier. Und hört das auch mal auf sich zu drehen, das Wheel of Fortune. Ah na, hört jo als nicht auf, allmählich wird's langsamer. 21 rot, alles klar. Sie sind der Gewinner, Sir. Was wollen Sie dann diesmal für einen Preis? Was haben Sie da noch übrig? Wir haben Geld, Einladung für Gouverneur Marleys Mardi Gras Party und einen 3-Tag-Urlaub auf dem fabulösen Hook Island. Ich hätte ganz Geld. Alle hab's Geld. Oh na. Gut. Ja. Große Preise nur für ein bisschen Piastra. Oh, reden wir doch mal mit dem Dealer. Leicht verdientes Geld. Hallo, wie geht's Ihnen dann? Könnten Sie mir mal erklären, wie das Spiel dann funktioniert? Ja sicher, das ist ja einfach. Sie sagen mir einfach nur eine Nummer, die Sie wollen, und ich drehe am Rädel. Und die Nummer, die kommt, wenn's Ihre ist, dann gewinnen Sie. Klingt ja einfach. Okay, da könnte ich jetzt diverse Zahlen aussuchen. Kommen dann viele Leute hierher, um zu spielen? Ja, natürlich kommen viele Leute, weil wir viele Preise haben. Aber heute sind wir fast durch. Mir nur noch 3 übrig. Und was für Preise sind's dann? 3 Tagesurlaub auf dem fabulöse Hoge-Insel. Einladung für Gouverneur Marleys Mardi Gras Party. Und natürlich mir Zersta 60 Piastra für jede Wette. Geiler Scheiß. Ja, ich hab mich gerade daran erinnert, dass ich eigentlich nicht zock. Warum nicht? Sie könnten eine große Gewinner sein. Kommen Sie wieder, wenn Sie Ihre Meinung geändert haben. Johnny und Kumpel.
Ich den noch mal gerne wettplatziere. 21 rot. Na, dann ist es 21 rot. Gott, was war Schmierlapper. Und natürlich ist es mal wieder 21 rote. So Typen spielen ja immer mit Leuten, die immer wissen, wie es ist, damit man mindestens einen Gewinner hat und damit man die andere schön über den Tisch ziehen kann. Natürlich ist es 21 rot. Noch einmal gewonnen. Heute ist Ihr Glückstag, wie ich sehe. Wollen Sie wieder das Geld? Ah ja. Jo, dann sollte man dem Glückspilz vielleicht mal folgen. Zurück an die Werft. Und dem Glückspilz mal hier in die Seitegasto folgen. Weil irgendwas scheint hier nicht richtig zu laufen. So, dann verstecken wir uns mal hinter der Kiste. Klopf, klopf. Jetzt mal die nächste Zahl. Und du gibst mir erstmal das Passwort. Wenn das die 2 ist, was ist dann das? Die 1. Richtig, die nächste ist der 21 rot. Danke. Okay, diese Logik ist mir nie wirklich abgegangen, aber wir klopfen noch mal an der DA. Ja, ich klopfe mal. Was willst denn du, Berschel? Wer sind Sie eigentlich und was machen Sie dann da hinten? Ich bin der Bruno und das geht dich ein Scheißdreck an. Hau ab. Okay, dann noch einmal. Klopf, klopf. Du schon wieder? Ich verkaufe diese feinen Lederjacken. Oh, anscheinend will er das nicht. Entschuldigung, dass ich Sie gestört habe. Dann noch einmal. Klopf, klopf. Hallo. Was ist es dann jetzt schon wieder? Ich weiß langsam satt mit dir, Berschel. Haben Sie da noch nie vom legendären Guybrush... Oh. Naja. Dann wollen Sie es wohl schon wieder nicht hören? Vermute ich mal. Okay. Dann noch einmal. Du störst, du langsam nervst mich, Berschel. Aufmacher, Razzia! Hau ab. Boah. Okay. Klopf, klopf. Was? Was ist dann die Next Gewinnnummer? Erst einmal das Passwort. Du musst 3-mal richtig machen, wenn das die 1 ist. Was ist dann das? 1, dann ist vielleicht die 2, wenn es verdoppelt ist. Ich weiß es nicht. 2. Ne, das ist die 4. Nochmal zugucken, wenn das die 4 ist. Was ist denn das? Das ist dann aber die 2, oder? Jo, dann hast du richtig. 2 weiter fehlen noch, wenn das die 3 ist. Was ist denn das? Da muss das auch die 5 sein, oder? Na? Ne, das ist die 3. Noch einmal. Zugucken, das die 3 ist. Was ist denn das? Oh, ich hasse das. Ich kann doch einfach nur rote die 1. Ne, 5. Hi, gucken, wenn das da die 5 ist. Was ist denn das? Die 4? Ne, Tabschädel ist die 2. Noch einmal, hi, gucken, geh wieder leid. Das ist die 2. Was ist denn das? Och, die 4 vielleicht? Ach nee, ist die 1. Blödmann, sieht man doch. Wenn das da die 1 ist, was ist denn das? Wie war das denn die 1? Ich. Die meisten von unserer Leid kriegen das nicht hier. Bist du ein neues Mitglied? Oder einfach nur langsam im Kopf, später wieder Kummer. Okay. Ja, da habe ich immer ewig gebraucht, um ehrlich zu sein. Ich krieg das einfach nicht hier. Ich verstehe die dappige Logik dahinter halt nicht. Mit Zahlen habe ich es nie gehabt. Na nochmal. 3-mal richtig, der läuft die Geschichte. Und das die 5 ist. Was ist denn das? Dann muss es die 4 sein, oder? Nee, 3 ist offensichtlich. Zugucken. Das die 3 ist. Was ist denn das? Und bei mir läuft gerade auch wieder mein Gedöns sind, richtig? Einen Moment mal, ihr liebe Leid. Da bin ich wieder. Ich habe ja schon beim ersten Episode gewarnt, dass das mal hin und wieder passieren könnte mit unserer Internetverbindung. Entweder hier oder bei Monkey Island Ends. Und desmal ist es wohl tatsächlich passiert, dass mal die Internetverbindung flöte gegangen ist. Deswegen ein paar Mal im Hintergrund. Ich bitte das zu entschuldigen. Es ist der Hand. Nee, komm. Ich habe jetzt leider nicht mehr im Kopf gehabt, was er gesagt hat. Ich schätze einfach mal die Ends. Nee, die 4. Zugucken, dass die 4 ist. Was ist denn das? 3. Das ist die 5. Okay, noch einmal.
dass die 5 ist. Da muss das die... Da ist das jetzt aber die 3, oder? Alter! Ich hasse es. Das ist 2 ist 1. 4 ist dann 2. Okay. Das stimmt. 2 weitere brauche ich noch. Wenn das die 2 ist, 4. Da ist das die 5, oder? War die 4, okay. Wenn das 3 ist, 4. Und 2 ist 5. Oh. Noch einmal. 2 ist 3. Und 0 ist dann die 1, hoffentlich. Alter. Wenn jetzt 2 1 ist, da ist die 4 die 4. Alter. Was ist denn das für eine Logik? 4 ist die 1. 4 ist die 1 und 3 muss dann die 5 sein, oder? Alter, was ist denn das für eine Scheißendreckslogik? 3 und 2. Leckt mich doch am Berzel. Also, 2 ist 3. Und dann ist 0 die 5. Warum nicht? Warum ist es die 2? 4 muss dann... Ist dann die 3? Ja, er war sehr großzügig mit mir mal wieder. Alter, ich hasse das wie Sau. Okay. Ja, ich bin langsam im Kopf. Ich kapiere den Scheiß dahinter nicht. Also, ach, wenn ich mal Mühe gebe, das war immer so ein Problem bei mir. Ich habe das nie wirklich kapiert, wie das funktioniert. Ich habe versucht, die Logik dahinter zu sehen, aber habe es nie wirklich hingekriegt, das auf Anhieb zu schaffen. Probieren wir es nochmal. Okay. 4 ist die 1. Und 2, das ist die Hälfte eigentlich. Aber nach der Logik ist es umgekehrt. Das heißt, es muss die 2 sein eigentlich. Warum ist das die 4? Hä? 2 ist 4. 2 ist 4, verdoppelt. Da ist die 1 die 2. Okay, noch einmal. 1 ist die 2, verdoppelt. Und das wird dann halbiert. Oder? 1 ist die 2. Und es sind 3 mehr. Dann müsste man bei 3 sein oder 4. Okay. Noch einmal. 4 ist 1. Und 5 ist dann die 4. Okay. Noch einmal. 5 ist die 4. Und minus 3 ist dann plus 3, sind wir bei 5. Okay. 5 und 4. Das ist die 5, minus 2 sind wir bei 3 hoffentlich. Nee, das ist die 2. Noch einmal von vorne, oh nee. 4 ist die 2. 0 ist die 5. Allerweil hätte ich mal sie schon merken müssen, ne? 4. Da ist es die 2, ist dann die 3. 2 ist die 1. Und plus 3. Sind wir bei 4? Och Mann, warum? 5 ist die 2. 4. Dann müsste es die 1 sein. Minus 1, ne? Warum ist das die 5? 4 ist 5. 4 ist 5. Minus 2 sind wir bei 3. Hä? 4. Und einer mehr. Sind wir doch bei der 5. Warum? Warum? 3 ist 2. 3 Finger sind 2. Plus 3. Hä? Warum ist das richtig? Das war blind gerote. Das ist die 3. Und was ist dann die 1? Minus 4? Sind wir bei minus 1 oder plus 4 geht auch nicht. 5? Warum? Ich verstehe es nicht. Dass die 5 ist. Plus 3 weitere, dann minus 3 sind wir bei 2.
Nein, das wäre die Ends. Oh Gott, nee, wir kommen nie wieder raus, ihr liebe Leute. 4 ist Ends. Und 2 ist die 4? Okay, Anna stimmt. 2 ist die 4. 3 ist die 5. Aha. Scheiße. Scheiß doch ins Kanonenrohr. 3 ist die 2. Und die Ends ist die 5. Ne, wäre die 3 gewesen. Okay. Das ist die 3. Dann ist das die 4. Warum? Warum wohl? 2 ist Ends. 5 ist 3. Oh. 5 ist die 2. 4 ist dann die 2. Leck mich doch am Berzel. 4 ist 5. Und Ends ist 2. Vier ist Anna. Ich kann es jetzt sagen. 5? Moment. Das Anna ist. Dann sind es 3, vielleicht weil er 3 Daumen eingeknickt hat. Nee, 3 Finger eingeknickt hat. Das die 5 ist. Was ist dann das? 5. Ist das dann die 4? Ah, ich erkenne keine Logik dahinter. Ich erkenne keine Logik dahinter. Dass die 4 ist, was ist denn das? Ist es die 3? Ja, okay, ich würde sagen, ihr liebe Leute, ich mache an der Stelle hier meinen Cut und wir sehen uns übermorgen wieder zu Let's Play Monkey Island 2 LeChuck's Revenge Special Edition Deluxe pelzig mit Käsekruste und ganz viel Zucker drauf. Also machen's gut und bis übermorgen wieder. Bis dahin habe ich es dann gelöst und wir schalten direkt ein, wenn es dann gelöst ist. Bis übermorgen dann wieder. Iron Yankee.